Wie viel hast du? Hallo, im Privatkindergarten Pipapo TTC Neustadt. Was ist das denn? Fuck. Sie wollen nur das Beste für ihr Kind? Mit unserem Online-Matchmaking-System entscheiden Sie, in welche Gruppe ihr Kind kommt. Entscheiden Sie nach Aussehen, Bildungsgrad und finanziellem Einkommen. Guck mal Leute, da sind die Cheater, habt ihr gesehen? Moment, fangen wir mal einen kleinen Moment. Das geht doch einfach. Soll ich dich zu deinem Fahrzeug bringen? Nee, schaffst du es selber. Alles gut, das schaffe ich selber. Soll ich die Fahrzeuge hochfahren? Äh, mein Auto ist weg. Ach, komm, Alter! Es kickt wieder, Leute. Es k... Was machen gerade hinter uns Cops? Was auch immer die da gerade machen. Ja, ne, bleib mal kurz stehen. Ich ahne, was schlimm ist. Mal kurz stehen. Muss mal kurz was gucken. Ja, wusste ich doch. Ich wusste es. Es geht los. Es geht los. Was? Alles gut. Alles gut. Alles gut. Was war das? Alles gut. Ey! Hilfe! Ich will hier raus! Ich will hier raus! Dieser dreckige Hurensuch. K.P. Update. Was? Dieser dreckige Hurensuch. Was passiert denn? Über die Ebenerkeit. Hilfe! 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 Raus hier! Ja, seid ihr dabei? Ich hab nicht meinen Würfel. Seid ihr bereit? Wo kriegt man die... Der so schnell möglich würfelt. Ja, auf jetzt, komm! Ja komm, dann go! Ja, dann komm, zieh durch! Mach mit! Ja, wer als letztes Wölf wird? Alle hinterher, komm! Ich hab dich nichts gewöhnt! Oh nein! Doch, komm, mach! Let's go, Alter! Let's break this stuff! Äh, Willi, wenden wir mal deine Schuhe! Komm, noch schneller, noch schneller, noch schneller! Das war's auch nicht, hat mich! Scheiß auf Fitnessstudio! Wait, das war Shepard? Was denn da passiert? Sieht richtig komisch aus, ja! Mein Name ist Ingo, du Trottel! Aber ich hab's mir im ersten Moment auch gedacht, dass es Shepard ist! Ich bin ein Tier! Mein Name ist Ingo! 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 Das ist gut, man! Solltest du gerade nicht tun mit deinem Auto hier! Ja! Du bist gerade in den Jukula rein! Aber voller! Ich wollte gerade sagen, wir versuchen hier gerade neu zu sortieren, die Autos! Ha! Ich hab meine Lücke genutzt, das steht ja vernünftig! Der Jukula ist ganz zerfetzt! Ah ja! Da ist mein Auto! Ähm! Und wem ist der Jukula hier? Ich sag, nee, scheiß drauf! Oh! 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 Ich stöne ihn gar nicht! Seh ich schon, das ist ja wild! Das ist richtig wild, ey! Oi! Das ist ja voll durch den Berg heizen, das ist ja verrückt! Oh! Was ist ja der Jukula? Oh! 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 Weihnachtsmann Ich hab noch gerne ein langes Leben Ich hab dich alle Kinder lieben Und ich hab so liebst auch mich Geh mal für die Damen No sleep Sunshine I can feel it Yeah Was denn? No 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 Ender könnten umgucken Buff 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 Apart ja Mal kurz was essen und trinken Ich hab durfte Unfall Buff Unfall Tod alle Das ist wieder vorbei Achtung Strombaum Ich seh die Ich seh die Ich seh die strassen Aber ich kann nicht vorgucken wenn vor uns... ein Strombaum Ein richtiger Baum Noch ein Strombaum Zwei Strombäume hintereinander Noch mal zwei hintereinander Ich will eigentlich fahren, wenn die Bullen sagen, die Sichtweite ist zu weit runter, man sieht nichts mehr. Dann will ich hier Kickdown geben. Boah. Strombaum. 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 Brücke. Einfach mal nichts sehen. Oh, geht's dir gut? Wo machen wir denn jetzt? Guck mal hier. Du solltest tanzen, nicht die sexuellen Gäste. Guck mir meine Moves an. Manchmal liebe ich mich. Was ist denn jetzt hier, Leo? Es ist chronisch Odin-Fern. Last Christmas, I gave you my heart. But the very next day, you give it a way. This year, this song of the frontiers. I say this is a good boy. Boah, Alter. Alles gut? Alter. Was ist da denn gerade passiert? Ist da... Ist da... Ist da... Ist da... Halt die Klappe oder ich geb dir eine Kugel. Nein. Da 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 da. Wo hältst du jetzt die Fresse oder es fängt mit Fly? Ja... Haben wir uns da verstanden? Ja, ja, ja. Da haben wir uns verstanden. Ja, ja, ja. Da haben wir uns verstanden. Und die sympathisches, weißt du, da hast du viel mehr Spaß. Aber weißt du, was du machen musst? Wenn du vier Leute mit dem Stock in den Arsch triffst, irgendwie bin sie zusammen, hast einen Blumenstrauß. Ich mein, musst du nicht mal gießen, weil die haben ja Holz im Arsch. Oh, Baby, sag mal, du rufst mir doch die ganze Zeit so an, ne? Hast du Bock auf so'n Dates? Du musst so richtig antun drüber. Komm, Alter, ich führ das so. Nee, nicht so, Alter. Du musst so, komm. Oh, Baby. Ja. Oh, du machst mich ruhig nicht gewillt. Du machst mich ruhig nicht gewillt. Komm mal rüber. Oh, mein Mann. Oh, mein Mann. Uff, Alter. Ein paar Schäfchen zählen. Ein Schäfchen. Wenn du dich erstmal hingelegt hast, dann wirst du auch müde. Alter Schäfchen. Schlaf, mein Jackson. Schlaf, ein Fein. Leg dich doch mal hin. Schlaf, Taschenlampensammler, schlaf. Deine Mutter ist ein Schaf. Dein Vater ist ein Trampeltier. Was kann das? Mit Chexy dafür. Schlaf, Chexy, schlaf. Schlaf, Chexy. Bisschen besser am fahren zu werden momentan Jaja an der seite Oh Gott Fuck rechts Ah ok, ah ich weiss was du meinst Fuck Du bist bisschen weggerutscht und stehen geblieben noch Schaut schon echt sexy aus Ja? Düse, düse, düse Irgendwann im Sause-Schritt Und nimm die Liebe mit Als irgendwas Ich düse, düse, düse Im Sause-Schritt Jetzt singen wir zusammen Ich düse, düse, düse Im Sause-Schritt Und nimm die Liebe mit Als irgendwas Und nimm die Liebe mit Als irgendwas Ago Egal Du sollst mal pro Zieh mal dein Jacken an Mach gut Da bin mal hier rüber Aua Hallo Krokodil, du kriegst uns, ich tue, kriegst uns, ich tue dummer, ich tue dummer, ich tue dummer, da kam das große Krokodil herbei und schnapp, da war es nur noch zwei. Und dann waren es drei. Ja, richtig. Ich brauche jetzt mal eine ganz kurze, ganz kurze Pause, bevor du was anmachst. Ich stelle mal das Pult hier ein. Ja. In der Zeit. Luft, was? Eine Pause. Ich muss erst mal Luft reinlassen hier. Hier ist doch Luft. Ja, mit dem war das. Hier ist doch draußen. Hast du Luft reinlassen? Was läuft endlich hier, Alter? Das war mein Ass, Alter. Das ist... Das geht, ich reite gerade auf einem fucking Auto. Hast du ein Auto getunt? Bebeugen? Welches? Nee, das ist nicht geteunt. Nee? Ich mach hier, äh... Der Lolo ist zum Tampo. Ja. Oh shit. Bitte, Stieb. Ich beweis gerade meine, meine, meine Körper... Wenn du jetzt da nicht gleich runterfällst, ne? Doch, ich fahrte schon. Ich hab Körperbeer, Entschuldigung, guck's dir an. Oh! Okay. Ich kann doch nicht hingucken, was das AI glaubst. Denken sie an was schönes. Ne? Das fühlt sich ein bisschen... Also sie merken, dass ich da irgendwas mache, aber sie haben keinen Schmerz. Das ist das Gute. Kein Schmerzempfinden. Kann ich da auch an Sie denken? Ja, können Sie machen. Mhm. Mhm. Wenn das hilft? Ja, dann stell ich mir was vor, dann passt das. Okay. So. Jetzt nehm ich den Spreizer. Und die Pinzette. Äh. Äh. What the fuck?